Et tu t'appelles comment? Julie. Julie. Oui. Et tu fais ça depuis Je suis ici depuis 3 ans. 3 ans. Oui. Et tu aimes ça? Oui, si je suis là encore aujourd'hui, c'est que j'aime beaucoup ça. Donc, je suis rentrée ici un petit peu par hasard, mais aujourd'hui, je suis bien là. Ok, super. Et quand tu réveilles? Pardon? Et quand tu réveilles le matin? Je me réveille très tôt. Ça pique un peu. Je me réveille à 3h30 le matin pour être ici à 4h30. Ok, super. Donc sur la 4, quel sens? Tout faire Est Matériaux à Diefenbach et Hegener. Venez découvrir leur nouvel espace d'agencement extérieur et leur salle d'exposition carrelogée sanitaire entièrement rénovée. Les filles, aujourd'hui vous allez être encore plus folles de joie. D'accord, mais l'accident, il est à quel niveau l'accident? Les soldes d'été qui habillent jusqu'à moins 70% sur des milliers d'articles, jusqu'à moins 70% pour habiller toute votre tribu. La nouvelle démarche chez qui habille, même votre tableau il sera à fond. D'accord. Qu'est-ce que tu as vu, Vincent? D'accord. D'accord. D'accord, ok. Ben, je vais en parler à Julie là, pour qu'elle se renseigne. Hein. Super, merci beaucoup. Ouais, bonne journée Vincent, salut. Tu peux noter accident A4, sens Frémin-Sarreguemines, entrée-sortie phare. Entrée-sortie phare, Vincent apparemment un camion qui aurait percuté une autre voiture. Entrée phare. Ouais, A4, sens Frémin-Sarreguemines, entrée-sortie phare. Je vais en parler sur l'antenne tout de suite. Et combien de pubs tu as maintenant? La publicité en moyenne c'est 3 à 4 minutes. Ok. Voilà, par quart d'heure. Voilà. Donc l'infotrafic c'est toujours en temps réel. Ouais. S'il se passe quelque chose, les auditeurs nous préviennent, nous appellent, les animateurs derrière ils réagissent et on diffuse l'info. Ils appellent souvent aussi? Tout le temps, Tout. tout le temps. Ouais. Non, l'inforoute c'est un vrai carton. Ouais. Ah, ok. Ouais. Ils appellent, que ce soit pour les accidents, les bouchons, les ralentissements, contrôle de vitesse, hein, ça aussi. Et c'est vrai que c'est un vrai carton ça. C'est pas interdit? Non, pas en France encore, Pas en non. France, hein. Non, ça va. On peut le faire, c'est bien. Mais c'est surtout pour aider les gens. Là, voilà, il y a un accident, on évite aux gens de tous rouler sur cette route alors Ouais. qu'ils vont être coincés, quoi. Donc c'est aussi surtout l'inforoute pour ça, pas que pour les PV, quoi. Radio Mélodie, bonjour. Pas d'aminatrice, journaliste, c'est ça? Journaliste, oui. Et tu fais aussi L'édifice religieux. les actualités, comment on dit? un peu en Ah, avance. Rappelez-moi dans 5 minutes. Parce comment est-ce qu'on dit? que... tous les nouveautés. Y a pas de problème. Ok. Les nouveautés, oui, l'actualité, Ouais, c'est les ça. actualités. Oui, voilà, on Oui. parle de tout ce qui se passe dans notre zone de diffusion, donc tout ce qui se passe en Moselle-Est, Ouais. en Alsace-Bossu et aussi en Allemagne, en proche Sarre, on va dire. Tout ce qui se passe autour de Saarbrück, donc tout ce qui est fait divers, tout ce qui est entreprise. Et les sources, tu trouves toutes les choses où? Alors, on a beaucoup de sources personnelles, Ouais. c'est-à-dire qu'on a nos propres informateurs. On a des mails, donc on s'inspire aussi beaucoup des mails qu'on nous envoie. Et après, on regarde Des aussi, sites ouais. voilà, on regarde Ouais. sur d'autres sites d'infos qui peuvent nous donner des idées, Ok. qui peuvent nous donner aussi des informations. Les inserts, Julie, pour le 9h, c'est Diemringen. le collège, l'enrobé? Ouais. Ok. Chin Chin Sanité, ce n'est pas une, mais 2 lunettes de plus pour 1 euro de plus. Et la troisième... Hello, Alphonse Hello. Matin. Ça va? Ça va. En forme? Comment vas-tu? Je te fais la bise. Pas grave. Ah oui, c'est la... Attention. On y va. L'inforoute en temps réel sur le Mélodie, on va remercier Vincent qui vous signale cet accident. Autoroute A4, sens Frémin-Merlebach-Sarreguemines, à hauteur de l'entrée-sortie Phare-Hébersviller. Apparemment un camion, je reprends bien sûr les mots de Vincent, un camion qui aurait percuté un véhicule. Je parle au conditionnel, attention. A4, sens Frémin-Merlebach-Sarreguemines,
entrée-sortie Phare-Hébersvillers, cet accident. Je compte maintenant sur vous, auditeurs de la station, pour compléter le message de Vincent ici au standard. Tout de suite, appelez-nous 03 87 98 29 29. T'es fort. Merci. Et tu fais ça maintenant pour quel temps? Pour quelle durée? Quoi, Les jobs ici, les speakers. Alors moi, je suis à la radio depuis 2008 Ouais. et je fais le morning depuis 5 ans maintenant. Depuis 5 ans. 5 ans le morning, ouais. 5h30, 9h30. Ok. Voilà. D'autres choses tu fais Ah ben, je fais pas mal de Exceptionnel. choses. Ouais, non, je fais pas mal de choses dans la maison. Donc je fais la partie émission le morning Ouais. et après je fais aussi le commercial pour la publicité côté français. Ouais. Voilà, j'ai une double casquette. Et on peut dire que la vie va finir à 8 heures le soir hein, pour toi. Alors on n'a pas trop le droit de dire jusqu'à quelle heure on bosse, mais là on bosse beaucoup. On vient très tôt le matin avec Julie, on arrive vers 4h30 au Ouais. plus tard. Ouais, et on finit à 6-7 heures le soir, ouais, en moyenne. Voire un peu plus tard, mais bon, pas le droit de tout dire. Tu es marié Ouais, je vis avec quelqu'un, ouais, ça va. et elle est contente avec ça. Ah bah des fois elle râle comme toutes les femmes, mais bon, non, ça se passe bien. Je suis avec elle depuis, depuis un an, ça se passe bien, ouais. Chaque fait- soir, tu peux voir les jeux hier. Je peux voir quoi? Les jeux hier, les jeux Pologne entre les foot. Ah, le foot! Alors elle aime pas trop le foot, mais j'essaye de regarder le foot quand même, ouais. Ok. Elle aime pas le foot, mais j'essaye de regarder le foot, ouais. Et tu n'étais pas trop fatigué ce matin si tu as vu le Le match. match? Non, j'ai de la chance de pas beaucoup dormir. Donc Ok. c'est vrai que je dors 3-4 heures par nuit. C'est l'habitude, donc tant que ça va comme ça, non, je suis pas trop fatigué, ça va. Ça suffit pour toi. Pour l'instant, ça suffit. En vieillissant, je verrai, j'en sais rien, mais pour l'instant, ça suffit, ouais. Et tu as quel âge? J'ai 34 ans, 34. voilà. Donc je pense que encore quelques années, mais après, on verra. Je vais Ok. vieillir, quoi. Et ça, c'est ton job de rêve, c'est ça? J'ai toujours rêvé de faire ça, voilà. Ouais. Ça s'est fait avec un peu de chance, mais ouais, j'ai toujours rêvé de faire de l'antenne, de faire de la radio surtout. Ouais. Et comment ça a commencé si tu étais jeune? Il faut juste que je fasse les infos. Je te répondrai après, Ok. parce que sinon, Après. sinon je suis cuit. Oui, on va faire Ouais. un film avec Ouais. tout. Ok. Tu as du stress maintenant? Ok. Non, j'ai pas de stress, il faut juste pas que je loupe il faut juste pas que je loupe les infos. Super. Jean-Michel Karadec et ma petite fille de rêve sur Mélodie, la case souvenir à 9h01 de ce vendredi 1er juillet. Julie et les infos, bonjour. Bonjour Sébastien, bonjour à tous. Le 1er juillet, c'est un peu comme le 1er janvier, il y a pas mal de changements. Oui, les sacs plastiques à usage unique sont désormais interdits. À Paris, la circulation des véhicules immatriculés avant le 1er janvier 1997 n'est plus autorisée. Autre changement, à partir d'aujourd'hui encore, les patients couverts à 100% par la sécurité sociale pourront demander à bénéficier du tiers payant. Et puis en foot, le Portugal est le premier qualifié en demi-finale de l'Euro. C'était pourtant très mal parti. Au bout d'à peine 2 minutes de jeu, les Polonais avaient déjà mis un but. Les Portugais ont égalisé à la 33e minute. Mais il aura fallu attendre la séance de tir au but pour que l'équipe de Ronaldo se qualifie avec 5 tirs au but contre 3 pour la Pologne. L'info qui vous intéresse, l'info d'ici, c'est un homme qui frappe la responsable d'une auto-école à Stirin-Vendel. Alors en fait, après avoir réussi son examen au permis de conduire, cet homme et sa femme sont passés à l'auto-école la semaine dernière pour tout simplement récupérer les papiers. Mais le problème, c'est que la responsable n'a pas voulu lui donner à cause d'un souci financier. C'est à ce moment-là que le futur conducteur a menacé la gérante et a dégradé le mobilier avant de partir. Mais l'histoire ne s'arrête pas là, Julie. Il revient d'ailleurs quelques jours plus tard, mais là, il n'obtient toujours pas son dossier. Oui, et cette fois, l'homme perd ses nerfs. Il donne un coup de poing à la responsable avant de la frapper avec une chaise et de retourner le bureau. Le couple qui a été interpellé hier matin écope de 2 ans de prison, 6 mois de mise à l'épreuve, sans compter les dommages et intérêts. Alors attention, ce matin, ça risque de coincer fortement à Sarreguemines parce que les parents d'élèves de l'école d'Étain Schmidt-Villers manifestent à Sarreguemines. C'était censé commencer à 8h45, mais j'ai eu une petite info de notre journaliste sur place. Ça va commencer un petit peu plus tard, vers 9h30, parce qu'il y a pas mal de bouchons dont tu parlais tout à l'heure à l'antenne d'ailleurs. Oui, Donc ça bouchonne, ça commencera certainement vers 9h30. En tout cas, ils se mobilisent devant l'inspection académique avant de prendre la direction du centre-ville pour défiler. Le but, on le rappelle toujours, demander à l'inspecteur de ne pas fermer une des classes de l'établissement.
d'autres écoles sont susceptibles de se joindre au mouvement. Le bar, sûrement l'un des plus célèbres à Sarralbe, le Crocodile, contraint de fermer ses portes provisoirement. Oui, alors cette fermeture de 10 jours fait suite à de nombreux incidents dans l'établissement ces dernières semaines. Le dernier en date, une rixe qui a éclaté dimanche lors du match des Bleus. Les clients du bar dénoncent une décision injuste. Ils ont placardé d'ailleurs une pétition à l'entrée du bar. Les infos ce matin nous emmènent à Diemringen maintenant avec une belle initiative au collège de la ville. Écoutez le reportage de Julie Chaput. On assimile souvent ce type de musique avec le street art, comme les graffitis par exemple. Mais le collège de Diemringen a décidé de prouver le contraire. Tu as pour beaucoup des reportages en programme. Alors, tout ce qui est reportage flash, faut mieux demander à Julie parce que c'est elle qui s'en occupe, si ça te dérange pas, Sven. C'est elle qui s'occupe, justement, c'est sa voix. Les infos et les reportages, c'est Julie, ouais. C'est Thomas ici. Oui, c'est les reportages qu'on a tourné, on a tourné cette semaine en fait. Ok. Et tu fais beaucoup de reportages? Tous les jours. On fait des reportages tous les jours parce que là, on me voit dans ma partie présentatrice, donc les informations à l'antenne en direct. Mais à côté de ça, je vais aussi sur le terrain pour faire des reportages sur des sujets légers, entre guillemets, des sujets détente, mais aussi sur des sujets d'actualité, comme par exemple des manifestations ou autres. Et les gens Du coup, les élèves, sur la rue, les tu te connais déjà? Dans les supermarchés? Non, comme ça, pas, non? moi non, parce que moi je suis pas animatrice, donc les gens reconnaissent beaucoup les animateurs. Moi, les gens qui me connaissent ou qui m'ont déjà vu vont me reconnaître forcément, mais un auditeur qui ne me connaît pas ne me reconnaîtra pas. Et tu me donnes encore ton nom? Julie, Julie, après? Chaput. Chaput. Oui. Ok, peut-être après les vidéos ça change. Ah peut-être, bah ça on verra, je vous le dirai en tout cas. Ok, C'est parti du logo de la phrase Elsace Campus, l'Alsace et la bombe. Ça rejoint en même temps la bombe, donc tout ce qui est graphisme et tout ça, et en même temps de la répartie la culture alsacienne. 30 secondes, hein. Et du coup les breivels, les knarks, la cigogne. Alors Jaco, le graffeur, est donc venu enseigner aux élèves quelques bases. Je vais d'abord une partie avec l'acheteur et puis moi je vais expliquer Hello. Ensuite, je leur ai expliqué qu'avant, c'est sur nous, il fallait faire ce qu'on appelle une esquisse. Mais oui, mais qu'est-ce que tu fais là, quoi? Ça coince grave, ça coince encore? Non, mais j'ai vu tellement de Oui, mais tu m'avais circulation. prévenu, moi. Triste et Tu m'écoutes pas, toi, t'es au courant. Non, je Attention. Moi non plus, je t'écoute. Attention. Julie, en reportage à Diemringen sur le son d'Eminem, tu as testé ou pas, juste en 2 mots, les graffitis ou t'as pas Non, pu? malheureusement, j'ai pas pu parce qu'en fait, Ah. quand j'y suis allée, il pleuvait comme vache qui pisse, comme on dit. Oui. Il pleuvait beaucoup et donc ils ont dû arrêter, les élèves ont dû arrêter de faire de la peinture Dommage. malheureusement. Donc même eux étaient embêtés. On termine avec ce week-end, vous le savez, à Sarreguemines, c'est la fête du sport, mais attention, c'est aussi une grosse journée pour l'ASSA. Samedi, puisque le club d'athlétisme Sarreguemines-Sarrebourg arrondissement vous convie à une belle journée. Une journée sport, santé, convivialité. En fait, vous pourrez venir vous tester en famille ou entre amis, donc au 100 mètres et au 1000 mètres aussi. Vous pourrez faire des tests d'évaluation de votre condition physique. Donc le but, c'est de vraiment de passer un bon moment, un moment sportif, tout en s'amusant et tout en s'informant. C'est ce samedi de 14h à 18h30 et ça se passe au stade de Coubertin à Sarreguemines. Question du jour, on parle du camping moderne, ce qu'on appelle le mobil-home tout confort. Est-ce que c'est un mode de vacances qui attire nos auditeurs ou pas? Ça dit quoi? C'est moyen dans les votes, hein, mais c'est plutôt non. Ça les attire pas trop à 56% et vous êtes 44% à nous dire oui. Trop de mobil-home tue l'esprit camping et surtout la convivialité, message de Gabriel. Eux partent en vacances en camping-car et ils font des rencontres par dizaines, par centaines. Elle a incarné plein d'adresses. Gabriel en me tirant la langue, c'est pas sympa ça. Comme Gabriel, vous laissez votre commentaire sur notre page Facebook. Vous votez également sur notre site internet radiomélodie.com. Merci beaucoup Julie, à tout à l'heure 10h pour d'autres news. Oui, à tout à l'heure. La météo, je dois vous dire, aujourd'hui, vendredi, c'est plutôt agréable. Alors certes, il y a encore des nuages, hein, ça je peux pas vous le cacher, mais quand même il fait déjà doux. 18 degrés ce matin, on nous annonce 25 à 26 cet après-midi. Et surtout les bonnes nouvelles, c'est cet après-midi, parce qu'il y aura des éclaircies, parce que le soleil va briller. C'est des choses qu'on n'a pas vraiment connues ces dernières semaines, donc on peut en profiter.
Aujourd'hui seulement, parce que demain malheureusement c'est plus frais. Dès le matin on va le sentir, l'après-midi, surtout en fin d'après-midi on nous parle de pluie, et seulement 17 à 20 degrés. Ça s'améliore dimanche, et bonne nouvelle c'est bien plus chaud également, c'est lundi et mardi. Les murs de votre maison, la météo sur Radio Mélodie avec les peintures François à Sarreguemines. Pour tous vos travaux d'extérieur, faites appel aux peintures François. Votre décorateur pour tous vos travaux de peinture intérieure et extérieure. Décoration naturelle. Peinture François, 5 places. Oui, bonjour, c'est Rose. À côté du tribunal. Bonjour, c'est Nadia, Radio Mélodie. 98 82 60. Vous avez une minute pour jouer avec moi? Qui suis-je? Place au jeu maintenant pendant une petite demi-heure, celle qui suit sur Mélodie, monument historique de la région, c'est ce que vous cherchez. Nous sommes en Moselle, pas dans le Saulnois, et nous ne sommes pas loin de Sarreguemines. Ça, vous l'avez appris hier. Monument historique de la région, un édifice religieux. Nadia est avec moi pour animer ce jeu. Bonjour Nadia. Bonjour. On va jouer parce que je t'avoue qu'on est extrêmement à la Oui, on bourre. va faire vite parce que Rose n'a rien compris. Elle s'est inscrite hier, mais je ne sais pas. Rose, c'est le qui suis-je. On cherche le monument, vous vous souvenez? Alors attendez. Déjà, je vous dis bonjour. Bon vendredi avec nous. Il y a 60 € à gagner. Monument historique de la région, pas loin de Sarreguemines. Vous avez une question ou alors une proposition? Alors, Donc, si c'est- rappelez-moi, chapelle de Blauberg. Ok. Je suis pas sûr que ce soit un Alles rein, monument ça va? historique, on vérifie. Da ist er. Da ist er. Okay, kommst du mit, ne? Ja, wir haben die ganze Zeit durchgedreht. Ja, jetzt sind wir schon bei 16 Minuten. Also Wunderbar. du bist gerade gekommen. Ja, gerade eben, ja. Und wie sieht dein Tag aus normalerweise? Machst du auch selber mal Morning Show? Ja, also wenn der Kollege mal Urlaub braucht oder dann mit die liebe Kollegin Nadia von halb 10 bis 13 Uhr jeden Tag von Montag bis Freitag. Okay, ist sehr spannend. Wenn du mir mal kurz erzählst, was macht der Kollege nochmal? Der ist hier praktisch Chefmoderator morgens oder? Genau, das ist unser Morningsmann, der Seb Dö, wie man heißt. Der heißt auch Sebastian, also das ist Sebastian der Zweite, wenn man so will. Das weiß aber jeder hier in Sarreguemines. Ja, richtig. Die Leute fragen uns immer, bist du der Seb A oder der Seb Dö? Und wie gesagt, das ist der Morningmann, jetzt schon seit 3-4 Jahre. Steht jeden Morgen um 4 Uhr auf und moderiert dann durch mit Gewinnspielen, Nachrichten, tolle Musik und so weiter und so weiter. Okay. Alles, was so man morgens braucht. Was ist der Radiovirus? Wann hat er dich erwischt? Wann er mich erwischt hat? 1991. Also das heißt, dieses Jahr feiere ich 25 Jahre Radio-Melodie-Virus oder Radio-Melodie-Krankheit. Du siehst gar nicht so alt aus. Wie alt bist du? 40 Jahre dieses Jahr. 40 Jahre? Ja. Oh, krass. Ja, viele schöne Creme deshalb. Aber was hast du da für ein Bändchen? Was ist das? Ach, das war die Céline Dion, war ich in Paris gucken. Céline Dion? Ja, muss man ja gucken, oder? Ja, muss man das? Ja. Sehr schön, du liebst aber deinen Sender, oder? Ja, auf jeden Fall, auf jeden Fall. Jeden Tag ist ein anderer Tag und das macht wirklich sehr Spaß, sehr Spaß. Okay. Was war das Schönste, was je passiert ist hier mit Hörern? Wo du dich daran erinnern kannst, wo ihr jemand vielleicht geholfen hat? Ja, richtig. Oder wenn man so wie diese Woche schenken wir jeden Tag 500 € Bares und wenn es die richtige Familie trifft, wo das gerade braucht, weil die wollten in Urlaub fahren zum Beispiel und sind finanziell ein bisschen knapp und man hört in die Stimme, die zittert, ne? Oh, ist schön, und dann kriegt man wirklich Gänsehaut. Das heißt, du spielst ein bisschen Gott. Ja, sozusagen. Ein reicher Gott, aber nicht jeden Tag. Ne? Das ist jetzt einmal Ende Saison, haben wir ein bisschen Wille, was großartig machen und deshalb dieses schönes Gewinnspiel, ja. Kriegt ihr Geld vom Staat? Nein, direkt nein, aber indirekt ja, weil wir 1 oder 2 Arbeitsplätze subventioniert kriegen? Richtig. Aber so jetzt irgendwie nicht, Gebühren? Oder? Nein, das heißt, wir sind ein kommerziell-Privatsender, der nur aus Geldern des Werbung lebt. Das heißt, wir brauchen natürlich jeden Monat so viel Kunden und so viel Umsatz, dass es klappt. Beschreib mal gerade, wo ihr seid in Sarreguemines. Also wir sind in Sarreguemines, also das ist jetzt hier unser Büro von die Journalist, wo du gerade Alles siehst. neu, wo ich hier sehe. Ja, wir haben alles alles renoviert. Ja, es muss ja auch Spaß machen, jeden Tag auf wunderschöne Arbeitsplätze zu arbeiten. Also die Julie ist unsere Morning-Journalist und kommt auch jeden Morgen schon um 4 Uhr.
macht jeden Morgen von 4 bis 11. Dann kommt ein anderer Mann, vielleicht sehen wir nur noch. Und es sind 3 Journalisten jeden Tag. Und zurzeit ist einer auf einen Streik von Eltern, wo eine Schule zumacht in Saargemünd. Also ist auch vor Ort und hält uns auf den Laufenden, wenn man was hört. Jetzt ist ja hier Saargemünd ist ja bilang noch in den älteren Strukturen. Wieso sprichst du so gut Deutsch? Ja, warum? Weil ich von meinen Großeltern großgezogen bin und Die haben gerade mit dir gesprochen. ja, der Opa hat nur le table, le chaise und dann hat er gesagt, komm, wir reden lieber platt. Und deshalb, wenn man so in eine Bikultur groß wird, dann ist man fast perfekt zweisprachig. Wie geht ihr damit um, dass es noch Leute gibt, die platt sprechen hier? Macht ihr Sendung auf platt? Ja, natürlich. Also jeden Montagmorgen haben wir die liebe Marianne, die macht Rezept auf Platt, also die Rezepte von früher, so wie Beispiel guter Krumberer Salat oder auch Knödel. Das ist der Cedric, der ein anderer Journalist. Okay. Und ab und zu, natürlich, wenn man moderiert, ist auch noch 2, 3 Worte auf Platt. Zum Beispiel die liebe Nadja, die gibt jeden Tag so Astuce. Und wenn da ein Wort so wie Spritze rauskommt für Vaporiser, ist das nicht schlimm. Bonjour. Bonjour. Tu parles aussi l'allemand? Ein bisschen. Ein bisschen. Er lernt. Mein Französisch ist super schlecht, aber ich habe mal ein paar Fragen gestellt, das haben sie alle verstanden. Ja. So ein bisschen. Was ist denn so die größte Herausforderung im digitalen Zeitalter für so einen Radiosender? Ja. Das habe ich jetzt verstanden. Also die Leute haben ja Smartphones, die haben Ach Apps. so, ja, natürlich. Ja. Also wir haben seit Anfang sind wir dabei. Das heißt, auf jeden Fall kann man Radio Melodie auf Internet hören. Ja, das ist klar, aber merkst du das, dass die Leute mehr und mehr individuelle Sachen hören? Also ja, weil die einzige Zuhörerzahl, wo du jeden Tag sehen kannst, ist die Internetzuhörerzahl. Ne? Die sieht man auf die Stunden oder auf die Sekunden und ich merke natürlich, dass Jahr auf Jahr oder sogar manchmal Monat auf Monat die Steigerung da ist von Leuten, die wo uns auf Internet hören. Und das ist auch der Medien, wo man auf die Sekunden messen kann und man sieht auch auf der Internetseite, dass der Stream auch immer mehr gehört wird. Ja, aber du hast jetzt keine Angst, dass die Leute mehr auf individuelle Angebote umsteigen? Und dann sagen, aber die brauchen ja die lokalen Informationen wahrscheinlich. Bei euch. Richtig, das ist dann unsere Stärke, die Näherheit oder die Proximité, wie man sagt auf Französisch. Und ich hatte am Anfang Angst, klar, mit Deezer, Spotify und die ganz alle. Aber wenn man so guckt, jetzt seit 2, 3 Jahren bleiben die Leute trotzdem immer noch treu am Radiosender, weil die wollen wissen, was in die Nachbarschaft und so weiter passiert. Das ist wichtig. Und was hast du gelernt? Ich habe ein Literatur-Abitur mit noch, ich habe immer Theater noch gespielt in die Schule. Echt? Ja, richtig. Bac L Option Theater. Ah, du siehst so ein bisschen aus wie ein Frauenarzt, deswegen. Ja. Nee, dem Arzt, den die Frauen vertrauen. Ne? Ja. Das ist Sebastian. Okay, klasse. Kannst du uns mal zeigen, wie es hier aussieht? Ja, gerne. Also, zeig mal ganz kurz hier, was ist das für ein Raum hier? Das ist hier, wenn wir unsere Interview machen, aber obwohl ich meine, jetzt mit der Technik sind wir mit Mikrofone, die alleine aufnehmen und so weiter. Das ist nicht mehr so wichtig hier. Nein. Die einzige Sendung, wo wir hier noch live haben, aber du musst Sven jetzt nicht lachen, das ist die Sendung mit die Wahrsagerin. Ja? Einmal pro Woche habe ich eine Sendung mit einer Wahrsagerin und ist wirklich toll. Kann ich dir mal schicken, wenn du mal Sorgen hast, gerne. Ich brauche mal eine Zukunft, muss sie wissen. Ja gut, aber es hat immer viel Erfolg und die sitzt dann hier an dem Tisch. Und das ist die... Das ist dann, wie man auf Französisch sagt, die Regie. Wie sagen wir das auf Deutsch? À la Croix de Picheronne, nous ne sommes pas à Folgevillers, pas à Saint-Quirin, et je répète vraiment que nous sommes tout près de Sarreguemines. Nadia. Sébastien, le candidat sélectionné Ok. n'a pas décroché. Alors on en prend un hasard. on y va la voler. Allez, première Also appel dieser Mann ist für uns auch sehr wichtig. Das ist der Coach. Bonjour, vous êtes en Der Coach. Der Coach, der wo uns hilft, besser Radio zu machen. Das heißt, er hört zu und gibt uns tolle Ratschläge, wie man weitermachen soll. Du weißt ja, unsere Saison ist ja immer von September bis Juni. Wir arbeiten jetzt schon für September, was man weg auf die Seite lässt, was man neu macht und so weiter und so weiter. Und auf jeden Fall, was man besser machen kann. Das ist der liebe Jean-Charles. Et tu parles allemand? Pas du tout. Ouais, c'est super. Et tu viens d'où?
Moi, je viens de Lille. Ouais, de Lille. Oui, de Lille. Des Lille, ça c'est très connu maintenant, Oui, aussi chez les Allemands. C'est clair. Avec les Allemands, pas à cause du foot. Hein. Oui, bah oui, tu parles avec la Coupe d'Europe. Ouais. Ok, super. Et tu es souvent ici? Alors, je suis très souvent ici et quand j'y suis pas, j'y suis quand même. Ok. C'est-à-dire que je suis l'auditeur mystère. Ah, ok. De temps en temps, j'écoute la radio. Hein, je suis un peu comme la roulette russe. Hein, ils savent pas mystère, que j'écoute. un Ouais, mystère. c'est ça. Ouais. Puis d'un seul coup, j'appelle en disant dis donc, c'était bien ce que tu as fait. Ou au contraire, attention, Ok. là, tu m'as fait un petit inter un peu trop long, etc. Et tu fais aussi les airchecks avec eux après? Absolument. Après, on s'appelle, je viens les voir, on se fait des petits exercices, on regarde un peu la programmation, comment elle fonctionne. Ouais. Les rythmiques d'antenne, hein, si elles sont bien musclées, bien ficelées, il faut que ce soit sharp, efficace. Il ne faut jamais que l'auditeur se dise tiens, Ouais. ça va être chiant. Donc on travaille sur le côté efficace, tout de suite l'info, tout de suite le plaisir, Ouais. tout de suite le bon morceau du steak. Et tu as l'intention que le niveau agrandit? Oui. Ouais, ça, moi, j'y compte bien. Augmenter. On touche du bois, mais bon, jusqu'à présent, en fait, je pense qu'on va dans le bon sens. Hein. Ouais. Le public est derrière. On sent bien les retours des auditeurs, à la fois sur les réseaux sociaux et puis à l'antenne. Hein. C'est incroyable. C'est une des radios où j'interviens, où il y a le plus de retours d'auditeurs. Ouais, Cette radio appartient à ses auditeurs. Et ça, c'est Et je voudrais savoir aussi, parce que tu connais peut-être aussi plusieurs stations, parce que Radio Mélodie, ça c'est une situation spéciale ici à la frontière ou quoi? Oui. Alors il y a ça, elle hérite d'une histoire longue et puis très particulière. Hein. Cette radio, elle a eu une histoire intéressante et puis... So, wir mussten die Kamera ausmachen, es war zu heiß. Die Kamera hat heiß gekriegt. Hat es heiß bekommen, aber wir waren noch stehen geblieben. Das ist ja nochmal, sag nochmal Tschüss. Die encore. Au revoir. Au revoir. Bon, et à tout à l'heure. À lundi, c'est toujours mon fils qui à la crèche. Il dit à lundi aujourd'hui. À bientôt. Ah, bientôt. Okay, Wir gehen mal runter. gehen wir weiter runter. Die Kamera zu heiß geworden, das habe ich noch nie gehabt, aber bei eurem Sender ist ja alles heiß. Ja, Ich guck mal. die Technik, vielleicht sind die Menschen heiß, ich weiß da nicht. So, was haben wir hier? Ein Handy, da ist keiner da. Ein Handy, Was aber ist hier? trotzdem. Das sind die- Also das ist hier in die Büros von unserer Commercial, das sind die Leute, wo hier die Werbung verkaufen. Da sitzt normalerweise der Maurice, aber da gehen wir noch nachher treffen. Ich würde aber auch gerne arbeiten, so schick wie das jetzt hier ist. Ja, Du hast auch. mir erzählt, du hast renoviert, aber dass es so schön ist, hast du mir nicht gesagt. Ah, danke, danke. Da haben wir der liebe Morningmann, wo sitzt. Hier ist unser Chargé de Communication, der unsere Facebook-Seite macht. Da gibt er noch eine tolle Kappe. Ah, die nehme ich gleich mit. Na, Das ist gerne. toll. Oder was hast du lieber, grün oder blau? Blau, okay, kriegst du gerade eine. Auch unsere Büros. Sind das so Sachen, die Leute euch aus den Händen reißen, die Kappe? Ja, natürlich. Am Wochenende war St. Paul Festival in Saargemünd. Und da haben wir ein Gewinnspiel gemacht mit so ein elektronisches Rad und natürlich Also jeder. ganz großes Kompliment. Ich kannte ja die Räume noch vorher, ja. Da war Ja. so ein bisschen, das hier ist wunderschön geworden. Ja, das ist der Mathieu, wo normalerweise hier sitzt, wo das hier gemacht hat. Das ist der Büro vom Chef, da ist auch viel. Das bist du, oder? Das bin ich, ja, auch Achso, viel. die Chefs haben noch keine Renovierung hinter sich. Also doch, das war die erste Renovierung, aber nicht von Mathieu gemacht, deshalb sieht das nicht so. Nicht so, ja, das ist hier, das ist von meinem Geist her, aber Mathieu hat. das ist hier lotringig. Du Ja, warst richtig eher so. Die Holzkassettentyp bist du, ja. Du warst bei Céline Dion, richtig? Ja, richtig. Die liebe Kann man Céline das so sagen, Dion. so Holzdecken und Céline Dion, das bist du? Das ist deine Zusammenfassung, Sven. Nein, ich höre ja ab und zu Ah, Maurice, komm mal grad, Maurice, komm mal. Ah, der läuft da oben. Nein, ich hab nur Spaß gemacht. Ja, klar, kein Thema. Nein, Kein aber Thema. ist das nicht so, ihr spielt ja vom Musikprogramm hier, seid ihr ja komplett gemixt, ja? Ihr habt ja Richtig, Schlager, das deutsche heißt, Schlager. richtig, aber die Lieder auch, wo die Leute magen, das heißt zum Beispiel, wir spielen französische Chansons von Charles Aznavour bis Céline Dion, wie du gerade gesagt hast, und auch deutsche Schlager. Das ist der liebe Cédric, hat gerade Gäste und die sprechen über Teletons. Ich glaube, das gibt es in Deutschland nicht. Doch, das ist so eine... Teleton? Nee, Doch? nee, Guten Tag. das gibt es, glaube ich, in Frankreich. Das ist eine Spendenaktion, oder? Richtig, riesige Spendeaktion für, also wie sagt man das? Ich übersetze vielleicht nicht richtig, so seltene Krankheiten Seltene, okay. mit Genetik und so weiter. Ne? Televi in Luxemburg, glaube ich. Richtig, Televi in Luxemburg. Und die forschen dann, glaube ich... Das ist so, die machen, glaube ich, 48 Stunden lang Fernseh und dann können die Leute spenden. Das ist jetzt unser Empfang. Das heißt, wenn ein Zuhörer hier kommt und hat ein Geschenk gewonnen, kommt er hier, haben wir auch wieder total renoviert, damit wir ein schönes Bild vom Radio präsentieren. Ist ja wichtig, ne?
So, das sind hier ein paar Sänger, nein, nicht Sänger, Muss wo man du die kennen? kennst. No, vielleicht kennst du ein paar. Das ist die liebe Sylvie Vartan, die Ex-Frau von Johnny Hallyday, solltest du normalerweise kennen. Die liebe Jean Manson, die singt Avant de nous dire adieu. Das ist der Bitte Didier. nochmal singen, einmal kurz. Faisons l'amour avant de nous dire adieu. Das ist der liebe Didier Barbelivien. Die sind alle lieb bei dir, gell? Die Mitarbeiter, die lieben. Bei mir ist die Welt lieb. In Ordnung. Ja, Didier Barbelivien hat auch für alle Größeren gesungen und so weiter und so weiter. Und das sind viele Sänger und so weiter, die sehr wichtig sind. Aber erst da war für mich, ich habe die Nacht dran nicht geschlafen. Das heißt, die liebe Marilyn Bergmann, Du warst aufgeregt, oder? Ja, wirklich, weil... Weißt du, warum ich da eben drauf so rumgeritten habe mit den braunen Kassettendecken und dem Céline Dion? Weil wenn du ja Radio Melody machst, ja, und ihr spielt diese Lieder, wo andere junge Leute vielleicht sagen würden, um Gottes Willen, was ist denn das für ein Scheiß, ja? Aber du fängst es an zu lieben dann, richtig? Ja, richtig. Also richtig. Das heißt, ihr spielt das nicht und sagt, sondern diese Lieder, die ihr spielt, man muss dran glauben, was man macht, sonst ist es ja nicht... Glaubst du dran? Sonst wären wir nicht mehr da, oder? Das stimmt. So, also das ist so echtes Radio, was ihr macht. Also richtig. Ihr liebt die Lieder. Da hast du noch ein paar Werbeprodukte, wo die Leute kaufen können, Casquette, Tassen. Läuft das gut? Ja, natürlich. Das ist die Tasse von dem Morning Man, so die Mütze für den Einkaufswagen, sogar Schirmen und die ewigen Aufkleber. Aufkleber laufen auch gut, ne? Ja, immer noch. Genau. Ja, das kann uns Facebook nicht wegmachen. So, komm weiter. Ja. Da ist dann immer noch sind die Kulissen, da sitzt normalerweise die liebe Kollegin Nadja. Also das ist der Plan, ja, wo die Werbekunde und so weiter. So, das ist hier die wichtige Frau, das ist die liebe Sandra. Komm, Sandra ist die, wo die Buchhaltung macht, also wenn etwas nicht stimmt mit Rechnungen, ist Sandra, wo man dann anrufen muss. Die spricht auch ein bisschen Französisch, Sandra? Sandra spricht auf jeden Fall Französisch, ja. Okay. Aber Deutsch ein bisschen, gell? Das meinte ich ja. Ja. Un petit peu. Un petit peu. Super. Voilà. Und wie lange ist schon hier? Sandra, wie lange bist du schon da? 3 Jahre. Und macht Spaß? Ja. Ça se voit. Si ça te plaît. Ja? Ist der Chef nett? Sehr. Sehr nett. Super, vielen Dank. So, da haben wir so 2 kleine Produktionen. Das ist einmal, wo man dann hier so Beiträge oder was? Beiträge aufschneiden, schneiden auf jeden Fall. So, und hier ist auch für uns ein wichtiger Mann. Das ist der liebe Kevin. Hallo Kevin. Also Kevin ist gerade dabei und macht uns da einen Veranstaltungskalender für die nächste Woche und ruft da an Leute und die Leute selbst sprechen dann und sagen, hallo, ich bin der Markus und kommen Sie, Veranstaltung, ne? Richtig, ja, kommen Sie und das so in eine Minutenaufschnitt. Okay, das spielt ihr dann ein ins Programm? Richtig, aber er macht nicht nur das, macht noch so viel Sache. Meine Frage, habt ihr auch T-Shirts, wo drauf steht, ich liebe Radio Melody? Boah, ja, gerade hier, guck mal, zufällig gesehen. Warte mal, L brauchst du vielleicht? So. I love RM. Guck mal, wie Ist das cool. neu mit dem RM oder? Ja, also die Mode da mit dem I love New York oder I love NY, ne? Umdrehen mal? Oh ja, gerne umdrehen. Voilà. Obwohl L ist ein bisschen groß gearbeitet für dich, ne? Ah, ne, das ist ja XL, gut, egal. Ich bin dick, das Ja, passt. achso, okay, also ich nehme dann die Kappe auch mit für dich. Oh, du bist ein Engel. Ich werde hier beschenkt ohne Ende. So, was haben wir da noch? Ah, da ist auch wichtig, das müssen wir auch Geschirr machen, Kaffee. Ist hier die Rollenverteilung so, die Frauen waschen ab und die Männer machen es schmutzig? Ja, so wie der Hemm, Sven, wie der Hemm. So, war nur Spaß. da hat gerade ein Kollege ein Croissant sponsorisiert, ist das nicht schön? Ist das so, ihr seid eine große Familie? Ja, wirklich. Aber nicht nur wir als Kollegen, aber auch mit den Zuhörern, das ist auch wichtig. Und das ist der Morning Man, der hat jetzt fertig. Du machst das sehr gut. Ich weiß. Kann ich auch eine haben, bitte? Einer Kaffee? Ja, bitte. Sven, eine Kaffee? Ich hab schon. Ja. Ach gut. Oh, ihr seid ja super. Petit peu aussi, un petit peu. Ja, ein bisschen platt, ein bisschen deutsch, ja. Wo kommst du her? Ich habe ein bisschen in die Schule
gelernt. Du hast Ich war ganz hinter, aber trotzdem noch was gelernt. Achso, du hast die Brille dabei, ja. Okay, klasse. Ne, super. Ihr seid ein Team, ihr beide? Ihr macht das gut? Ja, wir haben ein schönes Team. Ja, seit so viele Jahren. Okay, das sind echte Emotionen. Ja, Ja, wirklich. Soll ich dir noch mal die Autos zeigen? Ja, unbedingt. Ja. Die Autos. Ich zeige dir die Autos. Ja, Dann muss man auf die Straße gehen. Autos sind wichtig, das sind ja auch Werbeträger für uns. Ne? Richtig, das ist unser letzter Der ist ja schick. Was ist denn das für einer? Renault Captur. Captur. Richtig, Renault Captur haben wir Wenn ihr gerade den hier. seht, Ja, das ist der Renault Captur und natürlich, wir sind ja nicht weit von Hambach. die kleinen Flitzer. Die kleine Flitzer aus Hambach. Also so davon haben wir 3 Stück und die anderen sind unterwegs gerade. So sieht es von außen aus. Richtig. Was da oben am Dach drauf, was ist das alles? Also ein bisschen Technik, was ist da auf dem Dach? Also du hast, dass die Antenne wie ein T aussieht, das ist ein Notdipol. Das heißt, wenn alles mal platzt, dass man trotzdem noch ein klein bisschen senden könnten, ein Notdipol. Also praktisch nur für Saargemünd, so ein bisschen. Ja, Die Erde geht unter, wir sind noch da. Richtig, Ja, genau. richtig. Und ganz oben drüber ist eine Das heißt, ihr Richtfunkstrecke, eine IP-Richtfunkstrecke. Ihr sendet nicht von hier, gell? Ihr sendet von welchem Berg? Nicht weit von Rohlinge. Okay. Rohlinge, da ist der Sendeturm dort. Und der in Vorbach ist in Hintervorbach. Wie hoch ist die Antenne? Nochmal auf dem Turm? Also das von Rohlinge ist so fast 40 Meter hoch. Echt? Ja. Okay. Und in Vorbach ist es eine kleine Antenne auf einen Wasserturm. Okay. 8 Meter auf einen Wasserturm noch drauf. Cool. Um wie weit strahlt ihr insgesamt? Also Vorbach ist dann nur ist so ein Füllsender, wie man sagt. Es ist nur für den Vorbacher Raum, also Vorbach, Freimingen, Bena, Beta, Petit Rossel. Und die Hauptantenne, wie weit? Und die Hauptantenne ca. 80 bis 100 Kilometer rund um Saargemünd. Das heißt, die Hörer, die weiter weg sind? zum Beispiel in Dabo. Ich bin immer überrascht, dass wir Zuhörer in Dabo haben. Oder auch manchmal bis Metz. Ich habe einen Zuhörer, der heißt René. Und der hört in Gondrange, also das ist in Metz, aber er liegt ein bisschen höher und kann das empfangen. Er kann das empfangen und er sagt mir immer Bescheid, wenn da etwas nicht klappt. Er ruft mich direkt an. Und Ach so, er merkt praktisch, wenn das Signal schwächer wird. Richtig, ja, genau, durch ein Gewitter oder was, dann kriegt direkt einen Anruf. Sebastian, mein Radio geht nicht mehr. Oh, okay, ich prüfe. Das heißt, wenn sein Radio nicht geht, dann geht die andere wahrscheinlich. Richtig. Wie oft fällt die aus, die Antenne schon mal im Jahr? Also im Jahr, also jetzt, wenn man die Stromausfälle auf die Seite machen, also ich meine jetzt die einzige große Problem sind Gewitter und so weiter. Achso, ihr habt öfter mal einen Blitzeinschlag in die Antenne? Das ist schon passiert, ja. Und dann ist auch mal Feierabend für... Also ich versuche immer, dass es mindestens einen halben Tag dauert, bis man geflickt hat. Deshalb auch diese Dipol hier auf dem Dach. Das zweite Mal war die Batterie schon wieder leer. Mein Gott, euer Sender hat es wirklich in sich. Ja, das sind die französischen Wellen, wo er nicht vertragt, ne? Vielleicht noch mal kurz, so ein Radiosender, das ist ja nicht so ganz einfach, oder? Man muss ja 1000 Sachen beherrschen. Ach, man muss mit den Behörden klarkommen, man muss mit den Werbekunden... Mit die Mitarbeiten. Ja, die lieben dich ja alle, habe ich ja gesehen. Ja, die machen das jetzt nur als ob, weil du da bist. Echt? Ja, nee, klar. Nee, ich denke, dass du musst wie jeden Chef an alles denken, fast hintern jeden sein und auch immer viel Idee haben. Wie gesagt, diese Woche schenken wir 500 €. Ich weiß nicht, ob viele Radiosender hier in Elsass oder in Lothringen 500 €, also jeden Tag. Ne, jeden Tag Cash oder was? Cash, Checks, Überweisung, wie die wollen. Welches Radiosender macht das hier in die Ecke? Glaube ich keiner. Also dann, wie gesagt, ich habe das Glück, ich habe auch ein wunderschönes Team, wo sich viele Gedanken macht, wie kann man besser machen, wie kann man weitermachen und wo natürlich viel Idee auch mitbringt und auch viele Ideen wahr macht. Ne? Das ist auch wichtig. Diese Woche, wir sind auch überall dabei. Wir machen Phasenachtumzüge. Wir waren am St. Paul-Wochenende in Saargemünd. Diese Wochenende ist das Sportfestival in Saargemünd. Sind wir auch wieder dabei. Überall, wo es was gibt, gibt es Radio Melodie. Okay.
Wie gehst du um mit dem Platt nochmal ganz genau? Weil das ja hier eine besondere Situation ist. Ja, ihr habt ja das Programm auch abends, ihr habt früher immer so Witzesendungen gehabt. Richtig, richtig. Also wir haben das Platt hier ist trotzdem ein klein bisschen gefährlich, weil natürlich ich spreche noch die ältere Generation Platt, aber die jüngere Generation nicht mehr so viel. Ja. Das heißt, wir müssen das richtige Mix oder die richtige Gleichgewicht finden zwischen Platt. Deshalb, wir müssen den Platt nicht wegmachen, sondern ab und zu auf einer Sendung, auch wenn wir Französisch moderieren, darf es so ab und zu ein Wort auf Platt rauskommen, damit die Leute auch merken, wir vergessen den Platt nicht. Wie alt ist euer Sender jetzt? Radio Melodie feiert nächstes Jahr 30 Jahre. War das vor 30 Jahren mehr Platt? Also vor 30 Jahren, als ich hier angefangen habe, da waren noch absolut keine 40% französische Musik. Wir haben hier angefangen mit Volksmusik, lieber Sven. Das heißt, da würden Platten gespielt von die originalen Spitzbuben aus Südtirol oder was weiß ich. Ich muss dazu sagen, hier sind überall Frankreich-Flaggen. Ja, ja, das ist Fußball-EM. richtig, es ist nicht so, dass jetzt Saargemünd besonders patriotisch ist, sondern die sind wahrscheinlich am Ende der EM auch wieder weg oder hier oder bleiben die alle hängen? Oh, ich denke, die bleiben hängen, weil im Kurzen kommt dann auch der 14. Juli. Du weißt ja, was am 14. Juli in Frankreich los ist? Sag's mir bitte. Nationalfest. Natürlich. 14 Juillet. Also ich denke, die bleiben dann hängen bis am 14 Juillet. Okay, dann sag mal allen Leuten, die euch noch nicht kennen, die Frequenz mal. Das ist jetzt hier im Saarland auch in weiten Teilen zu hören? Im Kabel, also die Frequenz im Kabel weiß ich jetzt nicht. Nee, nicht im Kabel, auf UKW. Okay, also UKW ist es 102,7, das ist der größte Sender und der Füllsender. In Forbach ist 102,9 und natürlich auf Internet radiomelodie.com und auf Facebook auch Radiomelodie sind wir auch dabei. Also wenn Sie Lust haben im Saarland, ich kann es bestätigen, in Saarbrücken geht es wunderbar auf der 102,7. Richtig. Und wenn Sie Kabel haben, Sie müssen ein bisschen suchen, aber wir sind auch auf einem Kabel im Saarland. Genau, zu einem Glas Rotwein oder einem Glas Rosé. Richtig, Sie wollen ein bisschen französischen Flair haben bei sich zu Hause, so am Wochenende im Gartenhäuschen, dann machen Sie Radiomelodie drauf und dann ist ein bisschen Stück Saargemünd in Ihren Garten. Weißt du, was Sie machen? Ich habe eine Idee. Du gibst mir 3 von den Kappen. Ja. Ich verlose die bei uns. Okay, gerne. So viel wie du willst. Ja, machen wir mal. Oder 5 sogar, wie du willst. Ein paar Stück, so ein Mix und die Leute müssen im Kommentar einfach drunter schreiben, kein Problem. Warum sie die Kappen gewinnen sollen. Ja, okay, kein Problem. Können wir das so machen? Wie du willst. Sag noch deinen Namen. Das ist Sebastian. Nein, das ist der wichtige Mann, der Computermann. Ach so. Mein Familienname ist Jung. Genau, du bist der Sebastian Jung, du bist der Geschäftsführer bei Radio Melodie. Richtig, seit paar Jahren jetzt schon. Und ich hoffe, dass Radio Melodie noch lang bleibt und senden kann. Oh, ich mache mir da keine Sorgen bei dir. Vielen Dank für das nette Interview. Danke, Sven.